Martin und herzlich willkommen zu Mario Kart 8! Yes! Hello. Piu. Wuhu. Was ist das für ein Bullshit? Es wird Zeit, um meine Mario Kart 8 Skills unter Beweis zu stellen. Und wo können wir das besser als im Grand Prix? Ich habe schon ein bisschen was freigeschaltet, aber wir spielen heute 150 CCM und da ist noch überhaupt nichts los. Da geht die Scheisse schon ordentlich ab. Die fragen euch sicher: Martin, warum hast du überhaupt schon etwas freigeschaltet? Und die Antwort ist: Der motherfucking Marton! When it's shut down, that's not me and it's shut down. Wer könnte besser zu mir passen als der Morton? Schau mal dann seine blöde Fresse an. Sieht genau gleich aus wie ich. Wir spielen jetzt mit Morton und wir zeigen an Mario und Daisy und der Peach und denen ganzen huere Fuck Bitches, wie es läuft. Wir brauchen natürlich auch ein ordentliches Auto und ich würde vorschlagen, wenn wir den pinky Flitzer da nehmen. Katzencabrio, nein, ich weiß nicht, da gefällt mir der Auspuff nicht so ganz. Wir nehmen das fette Schiff. Yes, schau mal das an. Und dann brauchen wir noch so einen ordentlichen huere Scheiß zum Rumfliegen. Fett einfach am Wario seine blöde Fresse. Das ist doch perfekt. Genau so gewinnt man Rennen. Wir fangen jetzt ganz simpel mit dem Pilzcup an und kämpfen uns einfach auf. Yes, wenn wir den Grand Prix starten. Schau mich an mit meinem geilen Panzer. Mal schauen, ob wir so einen Blitzstart kriegen. Boom! Yes! So muss es anfangen. Fick dich, Donkey Kong, du blöder, hure scheiß Pimmel. Gut, jetzt brauche ich irgendetwas Gescheites aus diesem Fragezeichen hier. Fahren mal ein bisschen schneller. Oh, geil, drei Pilze. Vor allem auf diesem Teil von der Strecke ist das äußerst hilfreich. So, und den letzten benutzen wir auch noch mal. Wer ist da vorne? Wer ist da vorne? Das sind zwei noch vor mir. Scheiß Baby Luigi. Oh Gott, ich bin ja nur Dritter. Das ist hure schlecht. Ich muss irgendwie da noch füre kommen. Ah, die Blumen sind, glaube ich, recht geil, wenn man trifft. Nein, nicht Banane. Du sollst das scheiß Baby Rosalina treffen. Du hast es. Okay, jetzt ganz ruhig. Ganz ruhig, ganz ruhig. Eine schöne Münze reindatschen. Weil die Münzen sind wichtig. Mit dem kannst du Fahrzeugteile und so weiter und so fort freischalten. Wow, hast du die Fuck-Drift gesehen? Okay, und jetzt hier. Yes, schön getroffen. Jetzt gehe ich über die Schanze und mache gerade nochmal so einen Hüpfer. Oh yeah. Und die Bananen hier, die benutze ich nämlich zum können irgendwas abhalten, wenn etwas von hinten kommt. Die Frage ist, behalte ich jetzt die Bananen? Behalte ich sie? Nein, ich behalte sie nicht. Ich gehe lieber das Risiko ein, dass ich eine Münze bekomme, aber vielleicht bekomme ich auch Tröten. Ein Panzer, ja, das ist auch okay. Das ist auch okay. Nein, jetzt habe ich nur eine Münze. Hoffentlich kommt kein blauer Panzer. Und ich glaube, ich schaff's. Ich glaube, ich schaff's. Ich Blablabla. Yes! Morton 15 Punkte. Baby Rosalina wird in dem Fall meine absolute Konkurrentin und wir machen die fertig. Wir machen sie fertig. Rennen Nummer 2 ist der Wasserpark und ich glaube, in dem bin ich echt gut. Ich glaube, da weiss ich genau, wie ich muss fahren. Da weiss ich genau, wann driften und wie, wo, was. Was ist das für ein Hund da vorne rechts? Wer ist das? Das habe ich noch nie gesehen. Das ist sicher so ein Animal Crossing Scheiß. Roter Panzer, hä? Mit dem hättest du nicht gerechnet. Da. Pum! Gerade mal reinfahren. Schau, du kannst um reinfahren und dann kriegst du einen fetten Boost. Habe ich am Anfang nicht gewusst, bis ich aus Versehen mal reingeheizt bin. Aber so läuft es ja noch oft bei den Games. Das war eine knappe Kurve. Jetzt muss ich irgendwas Gutes bekommen, um mich ein bisschen schützen da vorne. Ah, nein, es hat nicht gelangt. Und es gibt auch nur eine Münze. Was? Das war schon die erste Runde gewesen. Ich habe das Level viel länger in Erinnerung. Oh, es kommt ein blauer. Weichen aus, Martin. Gut. Das heisst, ich glaube und hoffe, dass nicht nochmal ein blauer kommt jetzt in diesem Level. Ja, das ist mir egal. Ist mir scheißegal, wenn ich Tinte hier im Face habe. Oh, schau mal die Skills. Schau mal die Skills. Zum Glück haben wir ein Schiff genommen, weil mit dem sind wir unter Wasser Bosse. Das sind die Besten mit dem. Schon die letzte Runde, so schnell kann es gehen. Schau mal die Drift-Skills an. Ich glaube, es ist nicht einmal annähernd jemand in der Nähe von mir. Ich bin so weit weg. Ich bin so weit weg von allen. Die haben ja überhaupt keine Chance. Hau ab mit deinem Tintenfisch. Martin wird Erste. Morton! Melinda heisst der Hundekopf. Ja, was soll jetzt das? Baby Rosalina ist schon auf den dritten Platz zurück. Schau mal am Donkey Kong seine blöde Fresse an. Das geht mir nur gerade auf den Sack, wenn ich es anschaue. Zuckersüßer Canyon. Absolut geiles Level. Richtig schön gemacht und hast nachher immer fett Bock auf Donuts. So, Morton. Und Vollgas, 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 Vollgas! Wieso habe ich keinen verdammten scheiß Powerstar bekommen? Schau der Donkey an, die scheiß schwächliche Hure. Wo geht's da durch? Wo geht's da durch? Ah, da. Schau jetzt dann die Kurve. Nice gemacht. Oh, ich muss mich schützen mit dieser geilen Banane hier. Oh, Drift Skills! Hey, im Fall ganz ehrlich, so gut wie ich hier fahre, das kann sonst keiner. Ich glaube, die Kurve hier kannst du richtig geil durchdriften. Weißt du, für was habe ich so einen geilen Panzer, wenn er mich nicht einmal schützt vor irgendwelchen Angriffen? Nein! Oh, jetzt, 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 jetzt. Ah, das ist nicht gut gewesen, das ist nicht gut gewesen. Ich habe einfach ein bisschen Schiss, wenn ich jetzt so einen blauen Pimmel da sollte kommen, weißt? Weil die machen ordentlich Schaden und dann liegst du irgendwie doch schon ein paar Sekunden am Boden. Irgendwie ist so gar niemand konkurrenzfähig, habe ich das Gefühl. Ich fahre denen ja weit davon. Schmeißen wir da mal zurück und nehmen hier einen neuen. Komm, gib mir jetzt so eine Tröte. Ein Pilz ist auch geil. Ein Pilz ist auch geil. Ich glaube, da können wir eine Abkürzung nehmen mit dem Pilz. Musst jetzt dann schauen. Musst jetzt dann schauen. Machen wir die ultimative Abkürzung. Nämlich hier drüber. Schau jetzt dann, schau jetzt dann. Wow! Hat nicht funktioniert. Hat leider nicht funktioniert. Aber ich glaube, ich werde wieder erst. Ich glaube, ich werde wieder erst. Konkurrenzlos! Schau mal, mittlerweile ist der Donkey Kong auf dem zweiten Platz. Melinda kann gar nicht. Und am Schluss ist Bewohner. Der Wario ist auch überhaupt nicht wert. Schau mal, Knochenbowser kann gar nichts. Was traut ihr euch überhaupt, mit mir in der gleichen Liga zu fahren, die huere Pisser? Steinblock-Ruine, das ist schon das letzte Level von dem Cup. Und dann kann ich schon aufs Podest drauf hüpfen. Oh yeah! Fick di, Donkey Kong. Hey, der hure Pimmel hat mir einfach verdammt nochmal den Scheisse geklaut da. Sagst du dir, gib ich auf die Schnur, du blöden Aff. Du musst gar nicht so schnell können fahren plötzlich. So, jetzt, wo gehe ich? Links, links gehe ich. Nein, der hat eine Banane. Hau ab mit deiner scheiß Banane. Ja, auch Banane. So, gehen wir doch da und... Oh, wer ist jetzt Nummer 1? Wer ist Nummer 1? Sicher nicht mehr der blöde scheiß Gorilla-Sohn. Oh. So, da machen wir Bananenli an. Oh nein. Oh, Skills. Ich will keine Münze. Ich brauche keine Münze. So, und abhüpfen. Schau jetzt hin, schau jetzt hin, schau jetzt hin. Oh, nein, scheiße, scheiße, scheiße. Nein, das hat mich mega abbremst und jetzt ist wieder der Donkey-Ficker vorne. Was ist das? Das habe ich noch nie gehabt. Ah, das ist die Pflanze. Da, komm da an. Ich hau dich mit dieser Pflanze. Njam, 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 njam. Scheiß, scheiß, scheiß auf! Wie kann das schon wieder vorne sein? Was ist da alles los? Ich glaube, jetzt spiele ich gerade echt scheiße, aber zum Glück hat es den Donkey Kong wieder hinterher versetzt. Gut. Wer ist Nummer 1? Der Martin ist Nummer 1. Also jetzt muss ich mich nochmal voll konzentrieren. Ich hoffe einfach, dass jetzt nicht ein blauer kommt. Es wäre so wichtig, dass nicht am Schluss noch ein blauer kommt. Gut, ich habe immerhin einen Schutz gegen irgendwas, was sie mir probieren anzuknallen. Ich hoffe, der Schildkrötenpanzer langt als Schutz. Schießen wir zurück, schießen wir zurück. Nicht drunter! Danke, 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 danke. Oh, wenigstens eine Banane. Falls jetzt noch irgendwas Rotes oder so kommt, habe ich einen Schutz. Hier runter und abhüpfen! Yes, ich glaube, es langt, ich glaube, es langt, ich glaube, es langt! Yes! Morton und Martin sind auf Platz 1. Fette 60 Punkte haben wir und der Donkey Kong hat nur 43. Die können überhaupt nichts. Was sind das für Versager? Schau mal unser geiles Schiff an. Schau mal den geilen Morton an. Gib mir die drei Sterne-Trophäen. Oh, schau mal den geile Pokal an. Kriege ich gerade ein bisschen harte Nippel. Und drei Sterne haben wir auch noch. Besser kannst du gar nicht sein. Schau, da haben wir schon eine geile Trophäe. Das ist doch mal ein perfekter Start in eine neue Serie. Das nächste Mal probieren wir den Blumencup. Ich hoffe schwer, dass das ein bisschen herausfordernder wird. Weil sonst muss ich ja fast auf 200 CCM wechseln. Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen. Und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Tschüss. Oh, jetzt hat Milo stehen. Verdammt! Yes. Jetzt habe ich gerade mehr Glück als Verstand gehabt. Jetzt habe ich gerade mehr Glück als Verstand gehabt. Yes, Empolo. Yes. Schieß! Oh! Wesentlich unverdienter, als man würde denken. Aber das ist neu, oder? Das ist der neu, das ist der Rodriguez-Typ. Eigentlich ganz okay, das Goal. Ist der Rodriguez gewesen? Nein, der Stocker, der Stocker. So ganz zufrieden bin ich mit dem Goal vorher jetzt eben schon auch nicht.